Alles klar, Digi. Scheiße, ich habe eine Rolle. Okay, Bro. Ich will jetzt nicht viel reden, aber wie kriege ich das Ding ab, Bro? Dein Schlüssel vielleicht, ja? Wir haben gesagt, wer es schafft, der schafft es, Gura. Wir haben gesagt, wer es schafft. Ich bin ein Mann, ich bin ein Mann eines Wortes hier rausgeworden. 100 Prozent, Bruder Herz. Du hältst dein Wort, Bruder Herz. Und ich halte jetzt deine Tasche. Ey, ey, pass auf meinen Roller. Wir haben hier vorne packen, vorne packen, vorne packen. Okay, Digi, pass auf, das will ich jetzt sehen, Digi. Ey, Louis Vuitton Roller, Digi. Geil, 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 geil. Ich habe Louis' Tasche gewonnen, ja. Bali hat sich gelohnt, Bro. Mein Bruder Crow hat sein Wort gehalten. Hier ist die, Bruder, so sieht es aus. Ey, die sieht übertrieben krass aus, Bruder Herz. Die ist echt, die ist echt. Ey, die ist echt und die sieht auf jeden Fall auch krass aus und da ist auf jeden Fall irgendwas drin. Ich will, ich will, ehrlich gesagt, will ich gar nicht wissen was, aber die sieht auf jeden Fall motherfuck aus. Aber, Bruder, jetzt, weil ich ein Mann bin, machen wir jetzt eine Revanche, okay? Ja. Okay, pass auf. Okay, Bruder, komm, komm. So, jetzt gehst du an meinen Spielregeln. Alles klar, komm. Wenn ich gewinne, trägst du nie wieder eine Gucci Cap. Ah, boah. Okay, der ist hart. Wenn du gewinnst, trägst du meine Maske. Hast du die dabei? Ich habe die dabei. Ah, scheiße, ich muss aber die Bruder nicht machen. Okay, offiziell, alle aufpassen, aufgefallen. Du bist bereit. Bruder, ich bin bereit, seitdem ich laufen kann. Okay, der Bruder, nie wieder, nie wieder Gucci Cap. Boah, der ist hart, der ist hart, der ist hart. Aber ich will dann deine Maske direkt anziehen. Ja, du kannst sie direkt anziehen. Okay, ein Mann, ein Mann, ein Mann. Ein Mann, okay. Machen wir, machen wir Xing-Shang-Chung oder Xing-Shang-Chung und dann? Drei, zwei, eins und bam. Xing-Shang oder boah. Okay. Xing-Shang-Chung. Ah! Hab ihr es? Weil ich ein Mannes habe. Jetzt bin ich fresh sein, aber dabei. Ja, sehr gut. Ja. Ja. Viel Spaß damit, Bruder, viel Spaß damit. Dankeschön, Bruder. Ich trage einen Gucci Cap und eine Maske, Bro. Einmal im Leben zu sein wie ich. Ja, komm, Bruder. Ehrlich, kannst du alleine. Bruder, Herz. Bruder, Herz. Ja, du wolltest auch einen Gucci Cap tragen, aber, Dicke, dachtest du, kannst du alleine. Ich liebe dich. Ich mache ein Foto von dem Trigger, komm. Okay, komm. Komm, wir machen einen. Warte, warte, warte. Ich mache mit Story. Oh. Ja. Ich küsse dein Herz, mein Bruder. Ey, Bratans, Bratinas, Bratuchas, gebt euch Kaus ein neues Album. Der Bratans ist auf jeden Fall korrekt. Er hat seinen Schlüssel wieder. Hast du seinen Schlüssel wieder? Hab ich ihn wiedergegeben? Ich habe auf jeden Fall eine Maske und Louis Vuitton. Ja? Niemals. Niemals. Pass auf, pass auf, pass auf. Engie, Helco, Array, Jungs, Vincent. Ihr werdet sehen, diese Louis Vuitton Tasche mit mir gehören. Bra Musik, Berlin live. Bruder, wir sind Berliner. Wir werden den Panther rasieren, Bratans, ja. Ja, den Panther, abwarten, abwarten. Bruder. Das ist der Schlüssel zum Erfolg, ey. Das ist der Schlüssel zum Erfolg, ey. Okay, Bruder. Hier, bis ans Ende der Straße, wer als erstes ankommt, bist du bereit? Bruder, jetzt, fairerweise, ich habe einen Roller. Darf ich den zuerst mal starten? Okay, ja, komm, mach an. Okay, strafe ihn. Guck mal, du hast einen Motorrad, Bruder, jetzt. Ja, eben mit alles drum und da. Was hast du? Schiebe ich halt. Guck dir den an, ey. Hat der meinen Schlüssel geklaut? Bruder, das ist nicht fair. Unfassbar. Ja, du bist der Gewinner heute. Ich gebe es so, du bist der Gewinner. Aber gib mir meinen Schlüssel zurück jetzt wieder, komm. Danke. Danke. Professioneller ist hier dieses, dieses Brathähnchen. Lass es dir schmecken, mein Lieber. Entschuldigung, Bruder. Engie! Was ist mit dir, Bruder? Na klar, Bruder. Was ist mit dir, Bruder? Na ja, aber cleanet. Du hast jetzt cleanet, oder was? Mal gucken. Ist kein Alkohol drin, wa? Nee. Stilles Wasser, Bruder. Stilles Wasser, Bruder. Schmeckt sehr gut für stilles Wasser, verhältnismäßig.